Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Traveling Terrorist Hall mit eurem Manulu. Blablabla. Heute mit dabei ist der Saramu. Hallo, Saramu. Hallo. Der Anju, der Sujoy, Hallo zusammen. Der Sasa, Heyo. Der Osti Hallo, Vater. Und der Nitrate. Hallo. Wir spielen Mars Colony. Das ist wieder eine neue Map. Ich habe noch gar nichts gesehen von der. Liegen da Schrotflinten rum? Kann man da rein? Nein, das sind eben keine Schrotflinten. Ich versuche eben da gerade eine zu nehmen von den Schrotflinten. Nein, und meine Ernsthaft? Aber ich verwünsche sie Hä? nicht. Gibt es keine Schrotflinten? Mal, es gibt, ich sehe da gerade. Es gibt Ich nehme eh Detektiv-Schrotflinten. Ja, das sieht nicht aus wie eine Marskolonie, das sieht aus wie ein Coop-Lager im Fall. Das Coop-Lager, wieso gibt es ein Mikrolager? Scope. So orange Oh. ist. Hey, das macht keinen Sinn, Mikro. Nein, es macht auch keinen Sinn. Hast du gerade gesagt, du orange ist? Okay. Weil sie so orange ist. Innocent im Fall. Ah, Der Orange ist doch Was nicht stimmt, dran. Dino. Hä? Ich bin im Gestell drin. Coop ist auch orange. Nitrate. Nein, der Ding hat auf mich. Ich bin vergiftet, glaub. Ja, ich bin Schon. vergiftet. Und Gut. zwar, da ist jemand entlang gegangen. Dann ist es Sasa. Sonst ist es. Ich bin gar nicht, what the fuck? Das ist gar nicht. Okay, Sasa ist es. Sujoy. Also, Sujoy, lebst du noch? Ah, behauptet du jetzt irgendetwas, weil du mich gerade gesehen hast? Ich bin What the fuck? vergiftet worden! Ja, schön. Kann man den nicht heilen? Siu, lebst du noch? Ah! Sexy, Moment. Nice. Nein! Was ist jetzt da passiert? Sasa ist es gewesen. Sehr Das gut. wäre gerade geschossen. Was hat denn der Nitrate gemacht? Ja, ich Warum? wollte Pizza wollen Ich bringen. bin verschossen. Ich habe eine Pizza mitgenommen zur Party. Du Böse, die haben noch nicht mal eine Shotgun gehabt wegen dir. Du hast Waffen gehabt, weiss ich wie viel. Das ist ein bisschen Nein, Problem. ich habe immer versucht, die Shotgun rauszunehmen. Es ist eigentlich nicht gegangen. Wie viel Trade Da mit ist deiner denn jetzt Shotgun. noch? Zwei, Ja. 15. Zwei. Gürtel zusammengesessen. ETT Marskolonie. Gerade eine Beschreibung. So, Hey, da steht die Tür ich bringe zu. euch Geh bring weg. wieder eine Pizza. Wer hat jetzt mehr Schaden gemacht? Ist eben irgendjemand possessed? Hat Nein, du kannst auch den Möbelschaden bekommen im Fall. Okay. Realismus. Etwas Besseres Ja, Realismus, ja. Vier. Ja, immer noch Bein einen Bürostuhl. Dino. Oh Bla, bla. nein, Innocent. ich bin blau. Oh, Oh, Nitrate einer bei mir. Ich bin einer von diesen 100 Orangen. Ich bin grün. Innocent. Innocent. Immer noch kein. Ah, wer ist da bei mir? Der Nitrate. Bla bla. Ich finde keine Waffe. Nitrate ist immer noch bei mir, falls es mir dann nicht mehr sollte. Ah, was ist das? Ein Nein, da gerade gesehen. Das so schießt. Hallo und herzlich willkommen Offen bei Fassli. Knight Rider. Nichts anderes als ein Fassli. Ja, das schleicht, du hast geschossen und du hast mich vorher herumgebracht. Darum bei mir. Hallo. Hallo, warte, ich geh wieder. Darum. Das Sasso Nitrate ist auf immer einem Sniper-Punkt Ja, oben. Müssen Ist ein schauen, Sniper? was das Ui! Sniper. Der Anulu! Du hast gerade das Ding verschossen Anulu ist worden. es. Was, Da, Lulu. was sollte das? Hallo? Da Ich ist tu, jetzt ich tu da. Fässer Weißt du, entschärfen. was Ich habe nicht gesehen, dass du der bist. Entschuldigung, ich tu jedes Ah, ist Fass ein entschärfen, das da neben mir NPC-Leiche? Ist ein nebendurch läuft. NPC-Leiche Ich unten bin am Boden? vor dir durchgelaufen. Ah, das ist ein NPC-Leiche, okay. Darum, was machst du da? Ich behalte mich Ich Hinterkopf. nicht. Ah, Sasso, Ja, du schaust mich so an, ich Hi. hab jetzt gerade abgeschossen. Sonst. trau dir nicht Wieso kann man da nicht alle Türen auftun? Gell, ist irgendwie noch komisch. Achtung, im Ah, Anulu wird im Gott, Dunkeln ist mit dem nicht Weg. über den Weg laufen. Das ist Ja. Oh. gefährlich. Gefährlich. Heiland. Leben jetzt alle noch, oder was? mehr. Mhm. Heiland, zack. Oh, hey, Also. was soll das? Ich bin Deutscher direkt. schießt das Detective einfach um. Ja, du, Random. erschreckt. Hey, wer kommt da? Da ist Anulu. Jo, Detektiv, gut. Achtung, von dem Hallo. müsst ihr aufpassen. Das sind so enge Gängli da. Also Gell, ist krass. Manchmal kann ein Ding einfach noch etwas reinschießen. Straight, und dann ist fertig. Bei Toren. Ja, das steht die Raptoren. Das sind Die drei Toren Tore, frei. Ja. Pew, Raptor. pew, pew. Anju? Mhm. Da lebst du noch. Brüp, brüp. Sag mal so, also. Eine Frage, wieso hast du mich gefunden? Kein normaler Mensch findet mich, außer der Radar. Was hast du finden? Wo? Ich hab dich nicht mal gesehen. Wo bist du? Ja. Wo bist du? Ich bin Wer da einfach verarscht dich? gelaufen. Der Ost verarscht mich gerade. Ich weiß nicht mehr, wo er noch ist. Er sagt plötzlich, ich habe ihn gefunden. Ich sehe ihn gar nicht. Ja, Ja, wer aber weiß, vielleicht hat gestanden Osti ja recht. Du bist eben gleich ein Traitor und hast vorher herumgeballert, weil du mich hast wollen treffen. Ja, seine Reaktion war ziemlich echt gewesen. Er blufft, er hat es nur wollen wissen. Nein, ich Das bin da im Loch. Das ist eine krass Loch? verwinkelte Map, hä? Ja. Was für ein Loch? Da. Ah, da! What the fuck? Oh, Okay, ja. das habe ich gar nicht gesehen. Ich habe nicht mal gedacht, dass es dort ist. Aber nicht mehr. Da kommst du nicht durch. Willst du rauf? Er geht Ah, da noch. geht's runter. Es ist eine halbe Ewigkeit niemand mehr gesehen. Oh, Da kommt da, der oh, Sasa. Hallo. Hallo Sasa. Und dann eben durch. Wer ist da? Die Anschu? Hallo Anschu. Die Türen, die machen mich richtig kirre, Mann. Mhm. Ja. Piu, piu. Gell? Deal, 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 deal. Der. Ein altes Nintendo-Spiel, wo Gell? Ja, ich ein bin Voice-Over gegeben hat. Ja, so Banjo-Kazooie-mäßig so. Du hast Türen auf, dann steht Du der hast einen Siu Slam, mit du hast einer einen Slam, du hast Pizza. einen Slam, du hast einen Slam. Ich habe einen Slam Ich habe gefunden. bestellt Pizza. Ich. Also. Wenn Die ich will- sollte sterben, die will- ist das gerade noch. Die will nicht rausgehen, hä? Kannst du sie kehren? Nö. Wo essen wir sie? Darf ich mal reinschiessen? Essen wir sie. Jetzt ist sicher der Sieg tot. Da Du, schießt die ist schon sicher. Die will ja als Panzer. Tifu, bist du Die ist schon Traitor? sicher. Was ist jetzt das? Oh, Tifu, oh. du bist gerade durch mein Scope durchgelaufen. Was ist Darum was? bei mir. Hallo. Der Alarm ist losgegangen. Hey, hey, hey. Wow. Oh. Das Aramu ist, glaub ich. Ja, Ah, Oh, der was, Sarumu was, ist was? doch. Gut, gut. Ja. Nächstes Mal, wenn du kommst, Tifu, bist du tot. Hure, Bestätigt. enge Scheisse da. Oh, er ist schon tot. Ah, du was bist. Ja, machst ja. Ich hab nochmal geschaut. Bin ja hinter dir, ich hab jetzt da zugeschaut. du? Ja. Jesus Maria. Ja, ich hab nie eine richtige Knarre gefunden, Mann. Das geht's doch gar nicht. Habe ich irgendjemand mit einer Slam Das ist doch da verwünscht? Nulu gewesen. Ich habe Slam Ja. gefunden und habe sie wollen deaktivieren und bin dann draufgegangen dabei. So cool. Draufschießen, nicht? Aber ich bin so schlecht. Jetzt komme ich wieder aus dem Loch raus, ich Ich hab gedacht, wenn ich auf ein U schiesse, dass der Anulu mir direkt hilft. Aber Ja, ich bin eben so runtergelaufen, da hätte er nicht grad können nachkommen. Was ist es so? Ja, da sind weg gewesen. Scheiße, Mann. Ja, Ich hab geil. schon gedacht, irgendwie muss es sein. Jetzt ist die Runde vorbei, wo ich endlich meine Shotgun gefunden habe. Anschauen und die Suche nach der Shotgun. Hey. Jetzt Ja, ich habe auf eine Blu-ray. Ah, da geht's ja Wohnung. Da gibt's eine Wohnung, ja, bist du auch im Penthouse. Ja. Was für ein Penthouse. Da geht's irgendwie. Ich hab einfach einen Diner im Fall. Immer die Privilegien. Ja, ist mir in deiner Ja, als da. etwas anderes. Wieso geht die Tür nicht auf? Hm, geht nicht Ja, jede auf. mich glaub. Wenn du drei Tore bist. Jetzt bist du ein Traitor. Ich noch. Wer ich? Ja, du Die bist Fuß- genauso. Ja, wie- du! Nein, geh weg, Ich. Night Raid. Night Raid bei mir. Nein, ich. Er schießt auf Nee. mich. Alter, du wärst schon tot. Kennst mich gar nicht. Ja, da, Also, Ruhe, ja, ich muss da. meine Shotgun Hä? wieder suchen. Alter, kennst mich. Oh, Alter, der Teufel ja, hängt Ja, fest. muss sie allein, gegen keine Willst Zeuge. du bei den Fässern stehen bleiben? Ja, ich glaube auch. Gute Idee. Willst du drauf schießen? Detektiv, wohl eh noch nicht. Eben. Wer ist der Detektiv? Ich Osti? suche meine Ja, schiessen, ja. Shotgun. Hilfe, kann mir da mal helfen? Achtung, Anschu, da ist viel Fässer. Das ist Anulu. Ich will meine Shotgun. Oh, du Da Dramatiker. schießt, Warte. da schießt jemand mit der Ja, jetzt habe ich die endlich Pistole. gefunden gehabt vorher. Ich schiesse auf eine Kiste, ich bin festgepackt. Hey, warte, komm zurück, der da in diesem grossen Raum ist. Nein, Wow, Wo nicht hilf drauf? mir. wo bist du? Angst bei mir, da geht nicht auf. fest. Ah, Ah, da hinten Fälle bist du. muss sterben. Warte, ich schiesse dich raus, ist gut. Du lebst einfach nicht mehr. Oh, Das Suchoy, Suchoy, Suchoy. Hast du keinen Disco-Kumbulator? Muss man das Oh. kaputt machen? Danschu! Ich weiß Danschu nicht, kannst du es mit dem Magneto-Ding weg? Asse! Ist es. Muss da rechts klicken. Hast du Mhm. confirmen bitte? Die sind Halt gerade hinter mir oder drücken. Ja, Da ist auch gestorben. Sasa ja, ist sie sind gestorben. beide gestorben. Geht nicht, Stiefel. Es geht Nein. Ah, was ist sie? Ja, Oh, wenn, noch safe. wie wenn ich euch Ich muss etwas dich als können Köder sagen. benutzen, falls Ja, du aber Traitor das ist schon in Moni confirmed. Hä? Ja, der beschützt Tut mich mir leid, wenigstens. Was meinst Ist aber noch nicht confirmed. Du In dem zählst Fall. auf meine Fähigkeit. du? Ja, ja, das stimmt schon, ja. Kann man die kaputt machen? Nein, ich glaub's aber nicht. Oh fuck, jetzt stecke ich auch drin! Ja, super. Also auf alles, was hierher kommt, verschießen wir. Ja, Wir sind so Ja, du zwei Opfers, Mann. ja. Du, wenn es über den Weg läuft. Radar. Ich habe nur 60 Geschosse zum Glück. Egal. Also wir sind im gleichen Boot, Stiefel. Alles ausser der Rosti ist gut. Entweder ist es Ah, der ja, Siu ist oder der der Anulu. Ja. Und ich Anulu tippe hat noch auf nicht Anulu. gesagt, ist der Anulu tot? Ja, Der dann ist wirst der du nur noch der Siu. Jo, komm mal daher. daher. Da Bist bin du ich das gewesen? gewesen, da bin ich. Oh Gott sei Ich Dank. muss machen, dass ich gerade Ja, jetzt sehen wir nicht mehr durch das Fenster wegen dir. Sicher? Alter, Nein, du was bist bist du ja für blöd, ein hallo. Keine Jetzt Angst, mach ich doch sehe das ihn Fenster schon. ganz kaputt. Ja, verschiss halt deine Wuri. Wenn er kommt, haben wir nichts mehr. Ja, wir sind sowieso leichte Ziel hier. Sag so etwas nicht. Warte, da rechts. Oh, dort, dort. Ja! Los. Nice, Jungs! Sehr gut, ja. Die Festpackten. Die Waffe ist so Festpacken. verschissen, die ich hatte. Ihr Wort, wo ist meine Shotgun? Hey, Wer ist es gewesen? Bist du es gewesen, Anulu? Ich glaub, nein. Ich glaub, Tanju könnte jede Folge von sich auf der Schuhe nach der Schrotflinte Ja, taufen. Teil 1 bis 99. Und dann bei 100 Finale. Fragezeichen. Oh, du! Ja. Ich habe jetzt vorher Aber Sasa. überlegt. Ja. Es hat die Schnitzelbank gegeben, die heisst die Festbackten. Festpackte, ja. Das wäre doch einfach etwas, was die Welt braucht hat. Oh, da habe ich Wo einen von der- ganz schönen Fang. Ah, Ein schönes Exemplar, ein Nevi habe ich gefunden. Oder Aber die gut, wenn wir Quäke, uns die über verteidigt TTT. Ja, Aggie, genau. Quäke, die Ja. über TTT banken. jeder ausnahmsweise müssen vertrauen. Banken. Ich bin Okay. Chef. Innocent. Eh noch. Bla bla. Ich weiß nicht, was der Anschuh macht, aber ich habe jetzt schon einen Schrotflinte gefunden. Gib mir die. Da kommt der alte Siu kommt zu mir. Ganz einfach. Ich Wenn man sag's sie mal. freiwillig ist, passiert dir nichts und sonst legt Siu ist bei die mir. Night Ray bei Jetzt mir? geht er. Okay. Ich bin der Jetzt Chef. erstmal find mich. Aber ich sag's mal so, ich bin ein schlechter Detektiv. Wo ist Walter? Hey? Ja. Wo geht's ist los. er? Wo ist Walter? Ich tu da irgend. Wo ist Walter? Wow! Ist das ein Geschützsoldat? Ah, kann man leider nicht benutzen. Anju bei mir? Eine Shotgun. Anju. Anju. Ja, ist mir Eine egal, ob Shotgun. du eine Shotgun hast. Nein, ob du eine Ich habe hast. einen Negev. Nope. Ja gut, das interessiert Zum Glück hast du jetzt Nein gesagt, sonst hätte ich dir gerade den Kopfschuss gegeben. Das ist sie. Ah, Wo, Sasa wo ist bei das? mir, Sasa. Anulu bei mir? Wo bist du, Anulu? Wo bist du? Nein, sag sicher nicht. Sie Ja, der Sasa hat eine Schrotflinte. Warte, ich warte, ja. eben, Wo bist du her? eben, wo ist er? Wo ist er? Der Find ihn gehört nicht mir. Er ist mir, jetzt ist mir ab. Er ist so verwinkelt Die hier. Zuschauerinnen und Zuschauer, wir haben gerade das Spielprinzip Oh, ein ist das? bisschen verändert. Das Da ist stand schon. Drum. Fuck! Da ist geschossen! Ah, ich habe ihn. Ah nein, das ist der Siu. Gib mir die Was ist da? Schrotflinte. Ich will komm die mal Schrotflinte. Schade. Tanju hat auf den Sasa geschossen. Ja, Anju eben ja. Rage. Ich habe ja gesagt, ich will die Schrotflinte. Was nur weg der Schrotflinte? Nur wegen Ich hab- der Schrotflinte. Rat. Da haben wir Siu? eine Leiche überhaupt. Nein, es ist noch keiner tot. Scheiße. Es leckt grad Ein böse. Keller ist eine Leiche. Ich will die Es leckt Schrotflinte. so böse. Hey! Maggie. Okay, sie ist innocent gewesen und hat auf mich geschossen wegen einer Schrotflinte. Das ist unglaublich. Alter Der Schwede. Traitor Hey. Sasa. Er ist da draussen. Die hat Das selbst ist auf mich kein geschossen. Du, ich bin da mal lieb. Wer Wer ist ist das? da? Ich habe Lulu auf ist da, Notwehr da bist du. geschossen. Ah, Das ist Night Ray, gut, Notwehr. Detective. Das ist noch doof, du siehst einfach nichts durch Ja. der Glas. Oh, da ist nochmal einer. Oh mein Gott. Ist aber auch Ah, der Siu ist hier. Der Siu ist hier. Er hat eine Schrotflinte. Ich habe eine Schrotflinte. Zum Glück lebt Hoffentlich Tanju tot, noch. dass haben sie keine Angst haben. Umlegen. Gerade jetzt. Ja, und mehr Angst vor der Anschu als vor den zwei Traitors, Auf weißt der Jagd nach Anschu der ist schon tot. Schrotflinte. Der Anschu ist Wer ist auf da noch? der Ah, Jagd der nach der Text ist gut. Schrotflinte umgekommen. Wow, Sarumu bei mir. Ja. Hey, ich finde den Raum nicht, den ich vorhin Was für ein Ja, Raum. das Versteck gefunden habe. Hey, Ja, überall sind einfach zu, nicht Türen. ich habe ein geniales Versteck gefunden, nur finde ich es nicht mehr. Traitor Also Room bei in mir- dem Fall. Ja, Sarumu da. Traitor Room? Nein, ich bin Detektiv. Ich weiß es nicht. Yeah, yeah. Da er 100 Mal die Türen versuchen, die eh zu ist. Sollte es jemand wissen. Ja. Gell? Sag mal. Ja, probier's trotzdem noch, vielleicht geht's jetzt auf. Irgendwann. Sie gehen manchmal im Fall auf, wenn die andere noch offen ist, ja. Ich bin ein alter Adventure-Spieler. Man muss etwas, was nicht funktioniert, mindestens dreimal machen und dann Gell? funktioniert. Ja, du musst immer mehrmals versuchen. Ja, der Detektiv lebt ja noch, tipptopp. Law and Sehr Order. hype. Aber ich laufe irgendwie immer im Kreis. Das ist mein einziger Fehler bis jetzt. Ja. Ich habe noch. Immer im Kreis. Ich wollte doch nur wieder in den anderen Raum gehen. Ich gehe jetzt mal ein bisschen Ah, kuscheln. Night Rape bei mir. Er ist ja Detective. Ah ja, stimmt. Da mal kannst du mir vertrauen, ausnahmsweise. Hat die Map, Mann. Hallo? Die macht mich Was? muschelig. Ja, das ist krass. Kennt Ah, ihr ist ja, da? da, Anul ist bei mir. Oh, Da, null sorry, Hey, nein, sorry, da ist mir wirklich ab, Mann. Aus Versehen. Ich glaub, Den kennen wir schon. Wer macht doch den Stiefel am Rumballern? Moment, Ja, ist tot. Tot. Moment, Wer ist Moment. da? Komm Glaub doch mir, mal ich muss vor, schnell langsam. bestätigen, ich muss schnell. Wer ist Der da? Anulu Wer ist da? war und das habe ich leider Der aus Versehen Stiefel, du verschossen. hast ballert! Ja, nicht, ich bin erst nein, gut warte. gekommen. Nein, warte, das war der Sue gewesen. Ja, Du der bist Sio unschuldig. ist verwundet, schau mal. Ja, das war der gewesen. Ich Ja, hab ja, nur der Traitor tötet im Fall. Ah ja, der Anulu war der Traitor gewesen. Aha. Vielleicht haben sie einander Ja, einfach wo bist du? gegenseitig runtergeknallt. Ja, der Sasu ist gerade blöd gestanden, ist gerade hinten dran gewesen. Der Reederei. Also eigentlich ist es der Saramu oder der Osti. Ja, genau. Es ist der Staramu, eindeutig, eindeutig. Zum Glück kann er nicht. Aber ich bin oh. wirklich innocent, ich müsste es mir fast glauben. Ah, du Ja, in dem Fall ist es Sarumu wirklich, hä? Jucho, lebst du noch? Der Wichser. Was ist das für ein Spaß? Nice. Ich bin Nice. voll vertrocken im Fall. Nice. Bin ich ab der Druckentaste geflogen und habe eine 180 Grad Drehung gemacht. Ich hab's Ich hab's gesehen. gesehen. Das hat völlig Ich hab's abartig gesehen. Spaß. Also, die Runde geht eindeutig an mich, Mann. Nice. Dermaßen verschrocken. So wie der Stiefel stolz ist, jetzt blind zu und findet auch mal ein Korn. Nein, das habe ich aber schön gemacht. Aber das Jucho und der Ja. Aramu sind eh nicht zusammen, der Headhunter, oder? Gestorben. Nein, Das der Night Raider. Ja, der Night. Ja, also für Anfänger ist es nicht schlecht gewesen, Stiefel. Die zwei habe ich verschossen, als sie aufeinander gestanden sind. Warte, mich Night verarschen, ja. Traitor. Ich hab 4 Traitors gekillt und die ein Innocent, Mann, ist bis kam mir gerade am Arsch. I. Es hat Bonuspunkt gegeben. Du Das ist bist schon am krass, Arsch. Oh nein, ich will nicht reifen. Ja, du bist so low gewesen. Also, Weil wegen der Handschuhe, der hat sich auch mit der Shotgun gerade verwünscht. Ja, Ja, schon. ihr sind aber auch kleine Kinder. Oh, Wegen einer sorry. Waffe so- Oh Hey, shit. Gottverdammt Der Detective. Oh, stehst bei mir. Gottverdammt. Bist du verletzt? Nein. Er schießt mich einfach ab. Nein, ich habe noch 100, das ist noch gut. Ja, Wie wieso läufst wie du die kannst du ganze noch Zeit 100 laufen? haben? Ich hab dir einen Gring geschossen. Ich wollte nur Nein, einen ist mir Shotgun nicht. haben. Es ist grad vorüber Der gewesen. Pepsi findet. Ich bin auch am Suchen nach einer Shotgun. Wehe, du schnappst mir so vor meiner Nase weg. Ich spiele nie mit Shotgun. Ich sage jetzt nichts. Du Okay. hast eine? Ah, Nein, Nullu. nein, ich habe keine. Nein, ich habe nur eine Pistole. Ah, Nullu. Nein, nur eine Pistole. Ich Pistole. habe nur eine Ich Glock. spiele nie mit Shotguns. Glöckli gehabt. In dem Fall. Ui, warte, Achtung, ich mach das Fass weg. Hatte ein Glöckchen. Da wird geschossen. Ja, ich wollte Ja, das Fass er macht das umbringen. Fass weg. Achtung, ich will nicht dort stehen, Angie, sonst. Hey, das- Fassbeseitigung. Ja, weil ich will da go. Hallo, Ah, Sti. Mist. Also ich habe gleich ein bisschen Schaden bekommen Bist im Fall vom Fass. Ah, da. Hallo. Ui, ja. Sio, lebst du noch? Entschuldigung. Ja. Gut. Macht nichts. Oh, Ist etwas Aber so- du ist etwas mit zum Zeugen den Rosti bist, ja? abkla. Da hinten, ich habe gesehen, da ist einer gestorben. Da ist einer gestorben. Du, Zugeschaut. Komm auf die Säcke, weg, weg, weg. Wer läuft da weg? Ah, der verrutscht ich noch. Dann, der ist schon durch. Scheiße. Nein, nein, Rücken. Sass. So ist es. Was das also ist? Fuck, ich stehe da über zwei Fronten. Nein. sehr Du hast schön. mich geschossen. Leider ist er innocent. Ab noch alles. Nur noch ich am Leben, das kann ja nicht sein. Das Jo lebt noch, also. Deutscher Das lebt noch. Jo lebt noch. Ja, ich lebe noch. Ah, Das ist der Rosti. Der Rosti ist es. Also. Nein, Ja, ich habe Ja. mir noch Gring geschossen. Ich glaube, der Rüstung gekauft, Anfangsrunde. das Ich stimmt habe nicht. geschossen und So hat im schnell Fall. kann ich doch keine Rüstung kaufen. Mann. Preparing Time ist gerade fertig gewesen. Ich war schon Detektiv gewesen in dem Moment. Ich aber noch nicht. Ihr müsst es machen, untereinander. Ich hab's ja Nice, gesehen. Saramu, Ja, nice. sehr gut. Saso, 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 Saso. Saso, Saso, Ja. Saso, Saso. Jetzt wirst du sterben. Ich hätte es schon am Anfang können wissen, nachdem ich das Ding, also nachdem ich auf den Ding geschossen habe. Habe ich nicht gesehen. Ein Night Raider. Ja, ich hab gesagt, Person so. Ja, aber er hat mich vor dir umgelegt. Anul ist ein bisschen zu greedy gewesen und hat mich unbedingt wollen finden. Und hat in der Ecke nicht gecheckt, wo ich mich versteckt habe. Ja, genau. Laufen gesehen. Ja, es ist noch, ich hatte noch die Wahl gehabt, laufe ich jetzt rechts oder Oh. links. Und dann bin ich einfach gerade ausgelaufen und nicht mehr geschaut. Ich habe richtig Freude gehabt, so. Und ich habe so viel Damage beim ersten Schuss gemacht, das ist geil gewesen. Wow. Oh, in die. Ich bin verpackt. Nein, du Nein, bist auf mir nein. oben, Mann. Oh, Nicht Saso, schon wieder. ich komme Nein, wir dich sind zusammen. lösen. Nein, hau nicht mehr weiter. Anulu, ich rette Oh, dich. fuck. Ich vernichte Tötet euch nur, jetzt noch ich in der vernichte nur den Preparing-Zeit. Saso. Bitte Geht tötet nicht, euch jetzt geht noch. nicht, Schnell, geht 2 nicht. Sekunden, 1 Bitte, Sekunde. bitte, bitte, bitte. Ui. Yes! Bitte, bitte. Night Raid bei mir. Innocent. Hilfe, Jetzt bin nur noch ich festgepackt. Das ist gemein. Ernsthaft, du bist festgepackt? Warte, ich helfe dir, probier dir zu helfen, warte. Ja. Sasa ist der bei mir, Lightsaber? falls wir töten. Ich probier dich Also- irgendwie wegzulightsabern mit dem So. Stoß. Disco probieren. Rosti. Da Rosti, bei mir. komm weg. Gut. Ich bin Detective. Nein. Jetzt bin ich wieder verpackt. Ja, egal, ob du Nein, scheiße. Was ist denn das für ein Scheißecke? Nein. Oh yeah. Alter, nein, ist uncool. Hast du schon der Phony-Fernseher gesehen, Erwang? Der Phony, ja, voll. My little phony. Ey, Anulu, musst Ja. mal schauen, weißt du, wie man den Sander wechselt? Ah, ist das denn da oben hinten? Hinter dem Oh, schon sicher Da ein Fernseher, ist das ist er auch nicht da schlecht. Oh, Ich bin schon Night vor Raider dir schleicht gewesen. da oben rum. Ja, genau. Wenn du jetzt gerade tot bist, so. Hey! Ah, ich wollte dich nicht übersprayen. Ich bin Schon gut, schon Detective, gut, schon gut. darf. Du ein Gigulecker. Ich bin ja schon Oh. vor mit dir hier gewesen. Hey, Ja. Anton. Kopf, Das wird eine lustige Runde für uns, also. Vorwärts. Ich glaube, ich komme da nicht mehr raus. Was, du auch nicht? Nein, Immer auf weil ich im mich. Labyrinth bin. Nur weil ich kein Berner Oh, bin, oder was? Oh, stimmt. Joy, bei mir. Ich bin dann mit dem Night Sasa Ride ist jetzt zusammengepackt, falls ich dann noch Night Ride ist Headshots jetzt sollte unten. bekommen. Jo. Oi! Hast du das Gefühl, ich riskiere mein Karma? Ja, du kannst immer noch Traitor sein. Ja, vor allem das Problem Wer ist, hat wenn ich geschossen? kill, ist nicht gesagt, dass ich dann wegkomme, weißt Der Night Rider ist. du? Oh, du kannst Topfer schießen, geil. Sind beide. Headshot. Was, der Knight Rider Those ist who es? can do, those Ja, who so etwas habe ich can't gehört, ja. complain. Traut nie einem Berner, er lügt. Nee. Das ist das, kannst du alles Ich kaputt probier mal machen. Sofa. Bringt nichts her. Ja, geht auch mit dem Magnetstick, geht nicht. Ja, der Knight Rider hat gerade der Saramu als bestätigt. Ja eben, ich bin unschuldig. Okay. Kann nicht mal bucken oder so. Hat der jetzt das noch jemand geglaubt? Ja, ich hoffe Sind siamesische Zwillinge, ich und der Anulu. Hihihi. Sind die besten. Zusammen verschmolzen, ja. Das wird ein bisschen langweilige Runde, Entschuldigung. Ja. Oi, was passiert da jetzt? Oh, Hoppla, hoppla hat schon. irgendjemand etwas gezündet. Hat uns Meine nicht bereicht. Pony, Nur der ja. weisst du gerade um die Ecke ist der Strahl. Autsch. Holy shit. Dort geht's gerade ab im Fall. Feuergranate hat auch noch einen geschossen, der wollte uns jemand töten, hä? Aber. Aber Oh, er traut sich nicht näher. Ja, komm mal um die Ecke, wir sind nicht mal bewaffnet. Back, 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 back. Back, back. Aber kommt nicht durchs Feuer, das ist das Und Problem. der Chicken. Oh, es kann regeln wieder was. Gell, komm da hin. Faustkampf. Und dann mit dem Lichtschwert. Du gegen meine Mom. Also ich komme. Nein. Nein! Kommt jemand? Was kommt da? Wow. Oh, ich habe noch 5%. Haha. Ups. Ja, nicht so gemeint. Nice, Waffenstillstand, Waffenstillstand. Was hast du, bist Traitor? Komm da hin, Waffenstillstand, du mir auch. Ist jemand vergessen? Hast du noch Munition? Nein. Fuck. Hab ich irgendwie noch. Kann ich nicht mehr echt, mein Lichtschwert in die Schnur schießen? Ah. Nein, geht nicht. Ah, komm schon. Ich hab nicht mal bis Schaden bekommen von dem Teil. Ich bin völlig Oh, ja. unversehrt. Oh, mal, ich hab ein Ja, bisschen ich lieber. seh's bei dir. Steht sicher near Das dead. ist nicht so gemeint, können wir nicht Frieden machen. Nicht, da hin, nicht komm mal da hin, vielleicht. Komm Das da hin, ich war hab schön Friedenspfeife da. Ich hab Friedenspfeife da. Komm da hin. Also komm. Das Friedenspfeife. Ja. Oh, wir haben ein Also, ich drittes habe keine Lightsaber. Waffe mehr, ich habe alle weggerührt. Ja. Schau da, meine Pistole. Bis sie am Boden liegen. Ja, schiess mal in meine Richtung. Wo ist er? Fuck! Wo ist Ich er? hab keine Pistole mehr. Hey, Ernsthaft? Was macht ihr eigentlich? Wir? Komm jetzt da hin, komm wie ein richtiger Traitor. Also. 1v1 me in real life. Oh! Komm da hin! Dann nehmen wir. Ah, verdammt! Komm da hin! Ich muss reloaden. Oh. Wieso trifft er mich von dort hinten? Nein, scheiße. Hey, das ist unfair. Hoffentlich komme ich wenigstens weg. Nein! Wow, noch was für ein Abschluss, wow. Ja, ich hoffe, es hat noch gefallen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nunu. Tschüss! Tschüss zusammen.